Oh, Spike, hast dich hingelegt. So, Maxi, weiter geht's. Go. Spike hat sich schon gemütlich gemacht, solange ich da kurz das Handy auf den Gimbal gesteckt habe. Dann macht er hier schon Siesta im Gras. Ach, heute ist richtig schön warm. Herrlich. Sonne scheint, warm. So soll es sein. Oh, Spikey, was hast du? Ist da was? Nö, nix.